Das magische Krokodil. Auf der Insel Bimini, weit von der afrikanischen Küste entfernt im Atlantischen Ozean, lebte der große Mulungu, das magische Krokodil. Er war über 1000 Jahre alt, grün wie eine unreife Quitte, mit Moos und Algen bewachsen. Seine schwefelgelben Augen phosphoreszierten mit unheimlichem Glanze und hatten eine magische Kraft. Dieses uralte Krokodil, das den Geist des großen Mulungu verkörperte, marschierte aufrecht auf Hinterfüßen und Schwanz, lenkte Regen, Sturm, Blitz und Donner und verstand sich auf alle Künste der schwarzen Magie. Darum wurde es von dem Negerkönig Jim Ra und seinen Untertanen gefürchtet und hoch verehrt. Keiner des Stammes zweifelte an seinen wunderlichen Fähigkeiten, höchstens mal an seinem guten Willen, wenn hin und wieder etwas nicht stimmte. Der Medizinmann Kohobo und der weiße Buhmann waren schon oft geprügelt worden, weil sie zuweilen ungläubig zu lächeln wagten, wenn man ihren Worten keine Beachtung schenkte, sondern blindlings dem großen Mulungu folgte, und Ana, der blaue Papagei, bekam seiner unpassenden Bemerkungen wegen stundenlang kein Wasser. Eines Tages nun, am Rande des Regenfestes, an dem der prophezeite Regen ausblieb, bewegte sich das Krokodil unter feierlichem Tamtam und Klamauken unter dem Getöse sämtlicher Götzenpauken zum Könige, und seine geheimnisvolle Miene verriet, daß es etwas Großes zu verkünden habe. Im Negerdorf hielt alles den Atem an. Es hatten sich zu beiden Seiten zwei lebende schwarze Mauern gebildet, um den Verkünder hindurchzulassen. Der angestammte Sitz der Kralältesten war voll besetzt, und der König Djemrah, umgeben von einigen weißbärtigen Nachkommen seines alten Bantu-Geschlechtes, wartete ungeduldig auf den Propheten. Hoch aufgerichtet marschierte dieser heran. »Bakebal, Bakebal Mulungu«, murmelten die dicken Negerlippen. Mulungu aber verhüllte seine gelben Augen, drehte sich dreimal um sich selbst und schlug dreimal mit dem Schwanz in den Sand. Die Neugier ließ sämtliche Negergesichter zu glotzenden Holzmasken erstarren. Das Krokodil hub an mit tränenerstickter Stimme. »Pulla, Rumpulla, ihr seht meine Tränen fließen, wie meine Schuppen sich sträuben. Mir graut zum ersten Mal in meinem Leben vor meinem Wissen. Mein altes, moosbedecktes Haupt ist von unheimlichen Ahnungen umgeben. Nicht aus eigenem Antriebe komme ich, um euch das geheimnisvolle Dunkel der Zukunft zu enthüllen. Das Geheimnis drängt mich, das furchtbare Geheimnis, das seit Monden im schwärzlichen Moraste der Urwaldstille brütet. Das ganze Negervolk, das jetzt einen großen Kreis bildete, warf sich mit dem Gesicht in den trockenen, heißen Sand und machte Duck, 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 Duck. Jimra wurde blass unter seiner schwarzen Haut. »Pulla, Rum, Pulla«, fuhr das Krokodil fort und wischte sich die langen Tränen ab. Vor weit über 1000 Jahren erhob sich die Insel Bimini durch eine Katastrophe im Inneren der Erde aus dem Meere. Öde und tot, von keinem Wesen belebt, lag das Land da. Nur im Schlamme lag Ovum, das Ei, aus dem der erste Urahn des ehrwürdigen Bantu-Geschlechtes oder Ra und ich geboren wurden. Dann kam Sonnensegen, Regen, und Lo Lama, der Erdgeist, brachten dem Urahn die Frau Mi. Nun, nach jahrhundertelangem Gedeihen, oh, daß ich nie aus dem Ei geschlüpft wäre, euch solche Kunde bringen zu müssen, nun, in 3 Monden wird unsere schöne Insel im Meere verschwinden, wie sie aufgetaucht ist. Die Insel Bimini wird also untergehen. Mulungu, das Krokodil, verhüllte seine tränenerfüllten Augen, drehte sich dreimal um sich selbst,
schlug dreimal mit dem Schwanz in den Sand und verschwand. In seinem Morast angekommen, hatte Mulungu seine Krokodilstränen schnell getrocknet. Es riss den Rachen auf und lachte, daß es ihm aus den Ohren trompetete. Dann legte es sich erwartungsvoll in den Schlamm und lauerte. Meereicheln, Meerschweinchen schmeckten ihm schon lange nicht mehr, und Affen waren ihm ganz zuwider. Die schmeckten nur nach Bananen und Johannisbrot. Ihn gelüstete nach schmackhaftem Negerfleisch. Das heuchlerische Krokodil hatte sich nicht verrechnet. Es dauerte gar nicht lange, da dampften im Negerkral die Wasserkessel, und ein Kochen, Feiern und Schmausen ging los, daß die Wasserdampfsäulen himmelhoch stiegen. Die Neger wollten, den sicheren Tod vor Augen, wenigstens vorher noch einmal tüchtig schmausen oder die Ehre haben, verschmaust zu werden. Die besten Freunde umarmten sich unter Freudentränen, bevor sie sich gegenseitig verschmausten. Vergebens versuchten der Medizinmann Kohobo und der weiße Buhmann, diesem Kannibalismus Einhalt zu gebieten und den teuflischen Plan des Mulungu aufzudecken. Die Neger aber ließen sich in ihrem Festrausch nicht stören. Jetzt war es an der Zeit. Mulungu schlich sich an den Tumult heran und holte sich erstmal Kohobo, seinen Widersacher, und den weisen Buhmann. Dieses Mal rollten ihm Schlemmertränen aus den falschen Augen. Keiner im Dorfe merkte etwas davon. Mulungu konnte sich also ungestört die besten Happen holen. Als sich die Neger gegenseitig verzehrt hatten, blieb als letzter König Jim-Ra übrig, und den fraß Mulungu in aller Freundschaft. Das magische Krokodil war so groß und dick geworden wie ein vorsintflutliches Ungeheuer, und die Insel Bimini, zu klein geworden, versank mit ihm im Meere.